So, nachdem die Jungs das hier gebastelt haben, heute mache ich den ersten Versuch. Da drinnen sind Kartoffel und Salz und ich hoffe, dass es dann die gar werden. Ja, wir lieben alle das Kochen draußen und ja, wir genießen das einfach. So, nachdem die Jungs das hier gebastelt haben, heute mache ich den ersten Versuch. Da drinnen sind Kartoffel und Salz und ich hoffe, dass es dann die gar werden. Ja, wir lieben alle das Kochen draußen und ja, wir genießen das einfach.